Mittelspecht kann man bei uns nur in naturnahen Laubwäldern beobachten. Er brütet bevorzugt da, wo alte Eichen vorkommen. Der Mittelspecht ist etwas kleiner als der Buntspecht und anders als bei diesem haben beide Geschlechter einen roten Scheitel. Beim Mittelspecht weist der schwarze Kopfseitenstreif eine Lücke auf. Beim Buntspecht geht er bis zum Nacken. Mittelspechte zimmern ihre Bruthöhle bevorzugt in Stämme und Äste alter Eichen. Die Rufreihe erregter Mittelspechte erinnert an die des Buntspechts. Anders als dieser trommelt der Mittelspecht jedoch fast nie. Stattdessen hört man häufig den langsamen und quäkenden Gesang,